Ja, die Natur braucht den Regen. Also bei uns regnet es hier ohne Ende die ganze Nacht. Ja, ich rauche jetzt noch eine und dann geht's los. Schönen guten Morgen. Ich bin unterwegs bei knackigen 3 Grad und extremen Regen. Und zwar zunächst mal nach Immendingen. Ja, das ist hier im Kreis Tuttlingen, also nicht allzu weit. Zu einer Glasfaseranschaltung. Und danach habe ich nochmal 2 Tickets, auch im Raum Tuttlingen. Also heute wird das Auto nicht mal richtig warm wahrscheinlich. Ja, und ich habe nur ein Problem, eventuell durch den starken Regen. Muss ich erst mal gucken, ob ich hier nachher bei der dritten Inbetriebnahme an einen MFG rankomme, beziehungsweise ob ich den öffnen kann. Aber es soll ja jetzt irgendwann mal später mit dem Regen nachlassen. Na, schauen wir mal. Ja, noch ein kleiner Nachtrag zu gestern Abend, als ich auf der Rückfahrt war von Stuttgart nach Tuttlingen. Da kam ja über mein Navi noch eine Meldung, 16 Kilometer Stau zwischen Oberndorf und Rottweil. Also da war nichts mehr. Ne? Also der Stau hat sich, bis ich da war, Gott sei Dank in Luft aufgelöst und ich konnte gemütlich nach Hause fahren. Ne? Ja, ich bin gleich beim Kunden und zwar, wie gesagt, bekommt er heute eine Glasfaser geschaltet. Im Auftrag steht 16 Mbit, aber das wäre ein bisschen arg schwach für eine Glasfaserstrecke. Ne? Ja, ich werde es dann gleich sehen. Ich denke mal, das ist ein Übermittlungsfehler vom Netzbetreiber. So, mein Laser ist auf der Faser des Kunden drauf. Und ich habe jetzt nicht mal ein Foto gemacht oder ein Video von dem blinkenden Laser. Ja, den kennt ihr jetzt ja mittlerweile. Denn Immendingen ist ja mittlerweile sowas wie die Entwicklungshochburg von Mercedes. Und in so einer Firma war ich jetzt auch. Und da stehen einige Prototypen rum und High Security und tralala. Also haben mich natürlich dran gehalten. Ich fahre jetzt an den Technikstandort und patch die Leitung und fahre dann wieder zurück zum Kunden. Ja, und wer sagt's denn? Mittlerweile hat es aufgehört mit Regnen, ne? Wunderbar. Und es ist schon 1 Grad wärmer geworden, nämlich 4 Grad. Wahnsinn. So, das ist mein Technikstandort. Jetzt muss ich kurz parken und dann geht's da rein. Ja, da macht sie leider aus Unkraut breit, ne? So, kurz eine geraucht und jetzt geht's an den Patch. So, wo ist das Licht? Erstmal gucken hier. Oder vielleicht muss ich auch abdunkeln hier drin. Aha, da ist es. So, die Leitung ist mal gepatcht. Zack, zu. Und die kommt jetzt auch schon hier raus. Hast du nämlich schon blinken gesehen. Ja, das ist also mein Laser. Der ist jetzt so circa 4-5 Kilometer von hier weg. Ne? So, ebenfalls gepatcht hier aufs Netzelement. Und jetzt geht's wieder zum Kunden. Ja, nochmal ein kleiner Überblick. Da oben auf diesen Schubladen kommen die ganzen Kunden an, die Fasern der Kunden. Und hier ist praktisch das Netzelement. Ja, ist alles relativ neu hier. Und ja, so sieht das aus. Ja, und bisher sieht es ja nach einem frühen Feierabend aus für mich. Ne? Aber Freaky Friday. Die Freitage in letzter Zeit hatten sie immer so ein bisschen in sich. Und ich bekam ja jetzt schon eine Anfrage für Schorndorf. Ja. Schorndorf ist irgendwo hinter Stuttgart. Und jetzt hoffe ich, dass der Netzbetreiber jemand anderen findet, der das machen kann. Na, mal gucken. Ich bin beim Kunden, jetzt geht's rein, die restliche Arbeit noch machen und dann geht's weiter. Erledigt. So, und das Teil konnte jetzt einfach noch nicht final in Betrieb genommen werden, weil an dem Glas-APL des Kunden war noch keine Stromversorgung. Eine Leitung im Serverraum gab es auch noch keine, aber ja, sobald der Kunde jetzt den ONT wieder einsteckt mit seinem Netzabschlussgerät, was immer es sein wird, eine Fritzbox oder was weiß ich, funktioniert die Leitung auf jeden Fall. So, und ich fahre jetzt wohin? Ja, nach Gosheim auf dem Heuberg. Ja, das sind jetzt so circa, schätze ich mal so
knapp 30 Kilometer. Ebenfalls für eine Glasfaseranstaltung. Ne? Also, ab geht's. Ja, jetzt habe ich gerade noch Käse erzählt. Jetzt geht's erst nach Frittlingen, ja, das ist in der Nähe, auch alles im Kreis Tuttlingen, und dann geht's nach Gosheim. Ne? Also. Oh Mann, heute sind wir so Schnarchkappen unterwegs, das ist echt furchtbar. Ja, jetzt muss ich eine kleine Umleitung fahren, bin jetzt aber gleich beim Kunden, das ist auch ein kleiner Geschäftskunde. Der bekommt heute einen 100.000er Anschluss geschalten, auch via Glasfaser. Und hier muss ich, glaube an einen MF gehen, ne? Aber im Moment regnet es, ja, nur leicht, das ist also kein Problem. Jo, mittlerweile stehe ich beim Kunden auf dem Parkplatz und jetzt habe ich gesehen, das ist doch kein MFG, also kein Stress, sondern ist auch wieder eine überdachte Vermittlungsstelle, so wie vorhin auch, ne? Also alles im grünen Bereich. Let's go, Laser drauf und ab zum Technikstandort. Ja, das war schon mal das falsche Gebäude, aber jetzt laufe ich aufs Richtige zu, ne? Also. So, der Laser hängt drauf, wie man gesehen hat. Und jetzt habe ich gedacht, komm, ich lasse mein Auge so ein paar Minuten laden. Ne? Kostet ja nichts in dem Fall. Und fahre jetzt zum Technikstandort, der ist nur ein paar hundert Meter von hier weg. So, da ist er. Und zum Glück kein MFG. Aber im Moment hat es aufgehört mit Regen. Ja, und das sieht auch wieder so ähnlich aus wie der vorhin. Bisschen größer hier. Und ja, ich habe schon beim Reinkommen leuchten sehen. Ne? Da hinten blinkt und das ist meine Leitung zum Kunden und mein Laser. Stecker ist drauf
Und die Faser kommt hier an, das sieht man also immer schön am Licht. Amazing, voll die Lightshow hier, ja, und genau, das ist die Leitung vom Kunden und die kommt jetzt hier auf den Port und jetzt ist es gepatcht. So, das war's hier. Ja, jetzt mal beim Kunden noch den Ablinktest, trinkt meinen Kaffee leer und dann war's das. Ja, weil der Kunde hängt irgendein eigenes Gerät auf die Leitung, ja, ist mir wurscht. Hauptsache, der Link geht durch, ne? Und mein ONT reagiert, also mein Konverter. Und ja, komm, jetzt Gas geben hier. Und ja, bis jetzt kam nichts Neues, aber ich traue dem Frieden noch nicht so ganz. Nee, nächste. Weil, wie gesagt, die Freitage waren in letzter Zeit immer so ein bisschen spooky, ja. Aber wie gesagt, im Moment kam nichts Neues. Und jetzt bin ich wieder beim Kunden. Erledigt. Ja, noch ein kleines Bläuschen gehalten mit Kunden. Ich habe ja Zeit. Ich habe jetzt nur noch einen Auftrag bis jetzt. Aber ja, war alles soweit in Ordnung. Und ja, jetzt fahre ich noch zum letzten Kunden. Bis jetzt. Ja, komm, das reicht. Ja. Und zwar nach Gosheim. Ja. Auf geht's. Ja, wie man sieht, das Wetter wird besser bei uns. Die ersten Sonnenstrahlen, jawohl, so muss es sein, aufs Wochenende. Ja, beim nächsten Kunden handelt es sich auch um einen Geschäftskunde. Der bekommt heute auch einen 100.000er Anschluss geschalten, auch via Glasfaser. Ja, und wenn es so super läuft wie bei den ersten beiden heute Morgen, bin ich echt zufrieden. Aber man soll den Tag ja bekanntlich nicht vorm Abend loben, ne? Schauen wir mal. Ja, herrlich. Das Wetter wird immer besser. Richtig nice. Langsam. Ein paar Wolken noch am Himmel. Aber ja, das wird schon. Aufs Wochenende. Ja, Laser ist drauf. Jetzt geht's an Technikstandort. Heute ist alles so relativ ähnlich. Ne? Und ja, wenn jetzt noch die Faser ankommt, dann bin ich bis jetzt rundum zufrieden mit dem Tag. Ja, was soll ich sagen? Alles wunderbar geklappt heute. Und ja, auch bei dem Kunden, der hat jetzt eine 100 Mbit mit 30 Upload. Hatte vorher eine 10 Mbit symmetrisch für schlappe 500 Euro. Also ja, echtes Schnäppchen. Also ist er jetzt bei dem Netzbetreiber auch wesentlich günstiger und leistungsstärker. Ja, für mich war es jetzt mal im Moment. Wir haben jetzt kurz nach 12:30 und ja, ich fahre jetzt mal Richtung Tuttlingen bei sonnigem Wetter mittlerweile. Also es wird langsam. Bin auf jeden Fall noch ein bisschen Standby. Würde mich jetzt nicht beschweren, wenn jetzt noch irgendwas kommt. Ja, jetzt warten wir mal. Ja, 15:34 Uhr und da ist er nochmal.
und ich habe tatsächlich noch einen Serviceeinsatz bekommen. Ja, ist es denn die Möglichkeit? Ja, und jetzt kommt's in Frittlingen. Ja, und wer denkt, das habe ich doch heute schon mal gehört. Ja, richtig, da war ich nämlich heute Morgen schon bei der Glasfaseranstaltung. Ja, und jetzt meldet ein Geschäftskunde ein Totalausfall seiner Leitung. Die Telekom war heute Morgen schon da, weil das eine Leasline der Telekom. Die haben wohl die Leitung geprüft und festgestellt, dass unser Modem defekt ist. Ja, also wird nichts Großes, aber jetzt brauche ich erstmal circa so 25, 30 Minuten. Bin unterwegs. Oh mein Gott, hier Schnarchkappen-Polonaise mit 40. Fahren wir hier gerade den Berg runter, also es macht richtig Spaß. Wow. Ja, noch 2 Kilometer, dann bin ich vor Ort. Ja, das wird eine schnelle Nummer. Also ich prüfe jetzt die Leitung. Wenn die in Ordnung ist, hänge ich ein neues Modem ran. Und dann müsste das Ding eigentlich durch sein. Ja, wir werden sehen. Laut Kunde ist nur noch die Putzfrau da. Die wird auch hoffentlich wissen, wo der Serverraum ist. Aber ich denke jetzt nicht, dass es so eine riesen Glitsche ist. Ne? Schauen wir mal. Jo, mittlerweile bin ich hier an den Gerätschaften, wie man sieht. Hier hängt auch noch irgendeine Antenne rum, aber die juckt mich jetzt nicht. Und zwar, mich interessiert jetzt dieses Modem. Und wie man sieht, ist nicht synchron. Jetzt mal gucken, woran es liegt. Ja, und wie war das? Die Telekom war schon da und hat bestätigt, dass die Leitung geht. Naja, sieht man ja. Ja, Telekom, ich nehme wieder alles zurück. Ja, ihr seid unschuldig. Es hat sich jetzt herausgestellt, dass es ein ADSL-Anschluss ist und kein VDSL. Oh mein Gott. Ja, und jetzt sind wir hier noch an der Einwahl am Rumeiern. Ne? Und es verzögert sich. Also es wird ein Freitag eigentlich wie immer. Ne? So, fertig. Jetzt muss ich erst schnell eine rauchen. Zur Beruhigung. Und dann erzähle ich noch kurz was dazu. Ja, und wie heißt es schön? Vertrauen ist gut, Kontrolle ist besser. Ja, ich habe natürlich im Vorfeld bei meinem Netzbetreiber angerufen und ich wollte ja Zeit sparen. Ne? Hab gedacht, je mehr Informationen, desto besser. Hat sich echt gelohnt. So, und ja, die Dame am Messplatz erzählt mir die ganze Zeit irgendwas von einem VDSL-Modem. Ja, hat mir nichts dabei gedacht. Ja klar, ist ein VDSL-Anschluss. Ja, und irgendwann sind wir drauf gekommen, dass es doch ein ADSL-Anschluss ist und ich prüfe die ganze Zeit auf VDSL. Klar, dass da nichts geht, ja, logisch. Auf jeden Fall war tatsächlich das Modem defekt. Und dann hat die Dame am Messplatz noch das Kennwort geändert. Dann hat sie natürlich der Router nicht mehr einwählen können, weil da noch ein altes Passwort drauf war. Ja, jetzt muss der Kunde natürlich nochmal das Passwort anpassen.
Ja, sorry, habe mich gerade ein bisschen in Rage geredet. Das war ein bisschen zu lang, das Video. Ja, wie gesagt, Kunde muss jetzt noch das Kennwort ändern an seinem Router, damit die Einwahl wieder funktioniert. Ja, aber ist mir jetzt egal, denn ich mache jetzt Feierabend, kein Bock mehr. Hätte mich ja echt gewundert, wenn es ein normaler Freitag geworden wäre. Aber ist mir wohl nicht vergönnt. Ja, dran denken, morgen und am Sonntag gibt's wieder 2 neue YouTubes. Wieder 2 Stories aus dem letzten Jahr. Bei TikTok wird noch ein bisschen was gehen. Ja, ansonsten genießt das schöne Wetter. Falls ihr welches habt, ja, in vielen Regionen soll es ja nochmal richtig warm werden übers Wochenende. Bei uns geht's jetzt eigentlich schon in die richtige Richtung. Ja, ansonsten geht's am Montag wieder weiter. Der alltägliche Wahnsinn. Und ja, bis dahin. Bye, bye.